Früher, ja. War doch klar. Man muss eben aufpassen. Immer wieder diese Gewalt. Lass uns lieber über was ich damit nichts zu tun habe. Ich will mit dir handeln. Gut. Man darf auch nicht alles glauben. Aber behalte dich, muss nicht gleich jeder wissen. Solange ich damit nichts zu tun habe. Aber behalt's für dich, muss nicht gleich jeder wissen. War nicht besonders schlau. Kann schon sein. Erstmal abwarten. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Aber behalt's für dich. Das ist wirklich nicht mein Problem. War doch klar, dass das Ärger gibt. Wahrscheinlich hast du recht. Lass uns lieber über was anderes reden. Aber obwohl. War doch klar, dass das Ärger gibt. Es bringt uns ja nix mehr. Das ganze Erz kriegen wir eh nicht los. Eigentlich suchen wir bloß jemanden, der uns was beibringt. War denn nicht da heraußen irgendwo so ein Typ mit seinen Schülern? Ach, da vorn war er. Mal schauen, ob uns der noch was beibringen kann. Oder? Oder nicht. Wer bist du? Ich bin der Guru. Ich bin der Guru des Sumpfes. Meine Diener nennen mich Baal Netbek. Diener? Ich sehe keine Diener. Sie sind hier überall. Die Bäume, sie wandern. Ich glaube, der Kerl bringt mich nicht wirklich weiter. Tja, was machen wir denn jetzt? Hey, du! Raus hier! Tja, da kriegen wir dann alles Mögliche. Da haben wir anderen toten Magier. Verlass dich auf jemanden und du bist Ach, jetzt brauchen wir nicht. Ich glaub nimmer, dass wir handeln müssen. So, wo gehn mer jetzt hie? Draußen hammer nur Feinde. Mittlerweile. Aha. Torres hat da interessante Sachen dabei. Unzählige Tränke, des hört sich doch gut an. Da nemme mer doch alles mit. Heilungszauber. Kenne mer alles brauche für die große Schlacht gegen an Schläfer. Jetzt werre mer aber richtig verwöhnt. So, Tränke hammer gnua. Die klangen. So, schaue mer mal, was da draußen noch gibt. Da hammer Thorus noch. Jetzt nimmer. Kenne mer des aufmache? Schaut nix so aus. Tja, was machen wir jetzt? En magischen Kreis. Ich glaub, den kriegen wir gar nimmer, den fünften. Und den sechsten kennen wir dann aa nimmer. Dann denk ich, dass wir wieder umrennen in den Schläfertempel. Nur, wie kemmen wir da auße? Indem wir uns da raus teleportieren. Immer wieder dieselbe Leier. Man muss eben aufpassen, was man rumerzählt. So, Trank der Schnelligkeit. Tja, nur wo is in den Schläfertempel nochmal gegangen? Jetzt hab ich im Moment überhaupt keine Ahnung, wie wir da hingekommen sind. Wir sind da über eine Brücke gelaufen. Quer durch das Dorf der Orks. Tja, nur wo war das? Ah, da war das. Und da hammer Urshak. Der kann uns allerdings aa nimmer helfen. So, dann brauchen wir das Ulumulu wieder. Und den Ork-Zauber. Oder gibt's den nimmer? Wie kemmen wir dann zu dem Tempel wieder? Tja, wir haben nur Stress, wir kemmen net vorwärts.